Kochsimulator in VR. Mal schauen, ob das etwas ist. Hä? Ja. Gut, da. Das war, ui. Scheiße. Warum der Scheissdreck? Der war schwarz. Hä? Ja, jetzt geht jetzt einfach das, was ich auf den Tisch stelle. Hä? Ich weiss es nicht, hä? Würde ich nicht fressen. Was wettet ihr heute essen? Ja, frage nochmal, weil ich könnte da sonst schon mal anfangen. 8. Eine Zwiebel. Ja. Ah, schon geschenkt. Ja. Hure gute Küche da. Stabmixer. Ja. Ja, Stabmixer, also. Ja. Nicht ausleeren. Ein bisschen unprofessionell, hä? Ja, Hurenmorderei. Langsam. Also, das sieht eigentlich nicht so gut aus, hä? Ne! Scheisse. Oh, ein guter. Es wird nicht gejammert, hä? Kannst du mir sagen, es hat noch, da auf dem Boden. So, gut. Dort haben wir sie. Das ist still. Ist das still? Ja, muss. Da würde ich ja nicht so viel drauf tun. Ja. Und nicht durchdrehen, scheiß weg. Boah. Ah, die Suppe will auch niemand mehr. Die ist von gestern, schmeckt aber noch verdammt gut. Perfekt. Oh, nein. Das regt mich auf, die Küche da. Oh, hat der zuerst Herdöpfel sollen kochen, hä? 300 Gramm, wie viel sind das? 2? Oh, schon. Oh! Fuck, das sind Zitronen! Verdammt! Gott, verdammt! Das geht gar nicht! Ich muss hier im Dreckigen arbeiten. Niemand hat Zeit hier zum Aufräumen. Und ich muss hier Angestellte haben, das geht sonst nicht. Das regt mich auf. Ja. Halt die Schnurren. Komm. Ja, so einfach. Zungerstunger. Nervt mich. Ah, schau jetzt. Wir nehmen jetzt für einen Restaurantkritiker extra frische Zitronen vom Boden. Die wachsen dort bei mir im Restaurant. Das ist jetzt einfach so. Sehr schön. Oh Mann. Ja, das. Verdammte Scheiße. Wir oben drauf. Ja, das sieht aber nicht so schlecht aus. So, halt Schnurren! Muss mich da konzentrieren. Ui. Da aber. Halt mal die Schnurren beim Kochen! Ja, haben wir auch. Ja, das können wir schon machen. Wie? Ja, schaut. Schaut mal, ich finde da schon etwas, sonst haben wir dann noch ein bisschen Toast und so. Gut. Also bis nachher, adieu, merci. Ja, also die wollen Fisch. Oh nein, schon wieder die Scheiß Forelle. Was ist das für eine komische... Hallo? Also, dann gehen wir auch kochen. Ja, Töbel, kommst du heute servieren? Ja, da wäre ich froh, ja, da haben sonst nicht so viele Leute, weisst du, ich muss kochen hier. Ja, also, da bin ich froh, ja. Ja, das Restaurant geht jetzt gerade auf. Ja, jetzt pressierst, hä? Du musst jetzt gerade im Restaurant sein, musst servieren. Ja, also, hü. Kopfverteili. Schon wieder im Stress. Nein, das haben wir hier nicht. Kopfverteili. So. Ja. Ja. Dem Töbu sagen, er soll ihm ein Eistee bringen. Ja, Tabu, könntest du bitte am Restaurantkritiker ein Eistee bringen? Der hockt am Tisch 14, glaube ich. 10 Sekunden, dann komme ich. He? Gut, merci. Wie? Ein Cola wollte ich? Dann gibst du mir ein Cola, ist mir doch gleich. Ja, ich komme. So. Also wenn das nicht zählt, he? Oh nein, das Gewürz schon vergessen wieder. Ein scheiß Meerrettich. Nein, schau jetzt. Alles perfekt. Ja, grüß dich, Herr Brunschwiler. Da ist Resa vom Restaurant zum kleinen Riesen. Wie? Nein, das ist auch nicht Kaviar. Moment. Das ist Genuss. Das können wir abliefern. Ja, einfach oben drauf. Das ist doch mir gleich. Restaurant Riesen. Grüß dich, Frau Heiniger. Ja. Ja, Tomatensuppe hätten wir heute. Ja. Also. Ja, mache ich nicht so gerne, nein. Ich komme, ich bin nicht so schnell. Merci, auf Wiederhören, bis nachher. Verdammt nochmal. Der Scheissfisch, ja. Oh, Scheisse. Komm, Fischi, Fischi. Wie? Ah, wir haben keine fettfreie Zwiebeln. Was jetzt beides? Jetzt komme ich in den Scheissdreck. Also, jetzt kommt grad der Scheissbortsch. Ui. Hühnerbouillon, ein Liter. Das ist auch grad so eine Gutter. Ja. Warum ist denn er auf? Trüebli. Trüebli sind vegetarisch, mal. Merci, adieu. Ja, der nimmt den. Telefon. Was macht das da hier? Hat jemand das Telefon Boden geschossen? Ja, grüß dich, Herr Brunschwil. Habt ihr einmal ein Cola? Habt ihr gefragt, ob wir Cola haben auf der Karte? Und habt ihr, was ja hat geheißen, habt ihr ein Eistee bestellt? Ah, seid ihr das gesehen? Ja. Ah, also. Nein, dann müsst ihr nicht kommen, oder habt ihr Restaurantverbot, gell? Nein, das geht bei uns nicht, so etwas. Also, merci fürs Ade, Herr Brunschwil. Ja, komm. Ich Tabu fragen, ob ich dann Feierabend machen kann. Ja, Tabu. Kann ich näher zutun? Sag dem mit dem Gottlet, ich brauche noch. Ja, es wird haarscharf. Sag, es geht noch 5 Sekunden länger. Und dann machen wir Feierabend. Hoffentlich tut er nicht hure blöd. Nein! Oh. Er ist gegangen. Verdammt nochmal! Über einen Scheissofen. Ja, das macht mir alles kaputt. Da haben wir Gasflaschen gesehen. Das wäre jetzt lustig.